Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Rosti. Hallo, Rosti. Ja, zusammen. Der Suchai. Hallo. Der Anschu. Der Saramu. Hallo zusammen. Der Night Raid. Hallo. Der Sasa. Hallo. Und ich. Hallo. Wer ist das? Der Rosti? Nein, der knallt mir den ab. Der hat den Schrotflint. Da, Ich wo habe bist du? mich Kann ich das sehen? gefunden. Innocent. Kann ich das sehen? Ich auch, ich auch. Ich gehe. Ich habe Bla. meine Shotgun. Shotgun. Aber, Ich habe ein Lichtschwert. Aber ich hätte es wieder gemacht, wenn ich gerade Trade gesehen wäre. Ja, klar, hätte ich auch in dieser Situation. Aber Ja, ich glaube, ist der vertraue ich mir. Ah, Kamelhaus, oder? Camel House. Camel House. Nein, Kanal Kanal. Ah, Kanal. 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 Nicht der Kamel. Nicht Kamel. Kanal. Kanal. Kamehaменal. Kanalhaus. Amen, Amen, Amen. Ja, aber immer noch. Ah! Kann man was Hanal? Ja, genau. Ah, ich wollte gerade sagen, Analkanal. Was ist das? Ah, Night Raids, okay. Analkanal. Analkanal. Folgetitel, bitte. Ja. Nein, das kann ich nicht, da muss ich zensieren. Ist klar. Was ab 18, da geht's schon. Ja, schon nur. Nicht, ist das nicht eh ab 18? Hey, das ist in vierten Spiel, oder? Ja, das ist natürlich von Counter-Strike übel vom Übel, oder? Übel vom Ja, Übel. das ist. Oh nein, da dürfen wir uns nicht äußern, sonst haben wir den Problem. Nur ironisch. Stimmt, ja. Also, bleibt unten. Sonst geht's den Kopf. Bist du da oben? Gang. Oh! Hoi! Du hat mich geschossen, hat mich getroffen. Ja, Okay. sicher. Weißt Also, du das? vom Dach. Anscho, Gang vom Dach. Anscho bei mir. Hoi. Hoi. Ich trau Was nicht. schaust du mich so Er hat lange sehr an? leichtfertig und schnell geschossen. Ja, schau, dass du nicht auf mich schießt. Gar nicht wahr. Das so. Ich habe dich Du hast gewarnt. geschossen. Nö, das zählt nicht, das ist nicht deine Sache. Jetzt schon. Kommen jetzt nicht? Er schießt schon wieder auf mich. Wer ist da? Wer Ja. ist da? Ah, Detective, gut. Sehe da nur Ich Schau. hab da grad Detektiv. zwei Was, da siehst du mich? Sehe dich. Nein, wer ist hinten? Schnell in Deckung, du bist eh Traitor. Du bist immer Traitor. Ja, wie war? Und ich habe meine Shotgun. So. Du triffst nicht, wenn du auf der Leiter bist. Du musst noch ein bisschen rauf, wenn du mich willst töten. Ich wollte dich nicht töten. Hat er nur, weil ich den Schaden zurückgeben wollte. Aber die ist noch gross, die Map, hä? Ja? Ja. Wer ist da innen und ist da am Fenster? Ich? Warte schnell, siehst du den Schuss? Wieso schiessest du in Richtung von mir? Ah, da bist du. Wo ich durchs Fenster durch kann ich dir eben den Namen nicht lesen. Aha. Also, das ist nicht mehr auf meinem Dach, hä? Warum hast du ihn umgelaufen? Nein, er ist mir wahrscheinlich nachgelaufen. Ja, er schießt mir etwas zu. Was ist? Was ist? Eine Rauchgranate. Warte, hat er auch noch eine. Mann, ich über. Ah, die schießt sie ab. Nein, Aber nicht fast. gelangt, aber fast. Hast du schon noch Anju? eine? Hä? Saramu? Ja. Hat schon lange nichts mehr gesagt. Ja, ich habe den Saram ein bisschen im Auge. Er höselt mir da die ganze Zeit hinten nach. Ist er im Höselen? Im Umhöselen. Da so, wieso bist du verletzt? Weil der Südsche auf mich Soll ich dir geschossen hat, gerade eine ohne Handy geben für Begründung. vorher? Du hast einfach einen Shotgun. Oh verdammt. Und die Shotgun ist eigentlich für den Schuh reserviert. Ja. Oh. Shit. Er hat eine Shotgun. Jetzt weisst du, was dir blüht. Ja. Die Uhr ist da hinter dir, hä? Ja, Sasa hat auf mich geschossen. Gut, Ja, das hat. der gehört mir. Nein, Oh. Nein, er gehört dem Siu. Oh, er war unschuldig gewesen. Okay. Ah, Ja gut. mein Karma. Aber er ist indirekt bestraft worden für das, dass er einfach eine Shotgun genommen hat. Wieso echt Ohne dein, mich um wieso Erlaubnis zu echt dein fragen. Karma? Du bist sicher Traitor. Jetzt hat sich schon etwas an durch die Decke. Nein, ja, auch noch 1000. Wieso höre ich so nichts vom Saramu und Okay. vom Osti? Ich glaube, der Sarah verzweifelt die Waffe. Oh! Wow. Yes, rausgebaitet. Aber ich lebe noch. Ich lebe noch. Wer lebt noch aus? Hier. Hey, irgendetwas knallt mich ab. Ich habe noch 50%. Wer ist der Saramu? Ich weiss nicht. Ich habe die Hälfte abgezogen. Saramu kann es einfach gut sein, der ist vor der ersten die ganze Zeit mir nicht nachgelaufen. Und zweitens hat er irgendwie nach einer bestimmten Waffe gesucht. Wo bist du? Ja gut. Lebst du noch, Nulu? Ja, ich lebe bis jetzt noch. Aber Wo bist du ich gewesen? glaube, er war der Sujoy gewesen. Der war vis-à-vis von mir auf dem Dach gewesen. Hey, Saramu! Er hat auf mich geschossen. Okay. Ich hab's doch gewusst. Hast du ihn? Wo ist die? Nein, ich hab ihn noch nicht. Der hat mit einem Ah, der Siu schiesst auf mich. gereicht. Ja, wenn der Osti nicht antwortet. Saramu. Auf sie schießt. Ich habe ihn, ja, das Saramu, aber ich sterbe Nein. gerade, er hat mich vergiftet. Ja, jetzt nicht mehr. Ja, Boah, auch nur, Mann. Die hat Nein. nicht umgerechnet nach dem. Ja, Stefan da mit dem Zielen Ah, noch von ein bisschen hinten. Ja, sag Aus vollem Lauf hat er einen Heady gegeben, Mann. Das war der Heady des Jahrhunderts gewesen bei Hat der mir. den blöden Orbitalschlag nicht getroffen? Nein. Nein. Hast du Das Schaden bekommen, Night Rider? Er hat Wie auf kannst du mich die abgesehen. eigentlich setzen? Du bist doch mitten drinnen gestanden. Nein, Siu. man hört ja, wenn sie losgeht. Ich meine, ist ja klar gewesen, wenn ich auf einem Dach bin, dann laufe ich gerade davon. Mm, Alter, ich hab jetzt gerade Schaden gekriegt, weil ich in dem Haken gespawnt bin. Oh nein, ein Hug, die fallen grad fort, da hure Mist. Du hast Ah, die nehme ich sonst schon. Ah nein, ich habe eine Mac 10. Ich habe eine Mac 10. Willst du nicht lieber noch die Crowbar nehmen? Macht mehr Schaden. Ich brauche meine Shotgun. Also ich weiß nicht, was du gegen Tag hast. Also, Tag ist geil. Nein, sie hat von der Hug geredet. Huge! Huge. Huge, Innocent, Die Huge! nehme ich auch. unschuldig. Ich bin, Bla bla. Genau. Bla bla. Bla bla. Ich bin immer bla bla. Tradition. Es hat Tradition. Anschi hat keine Waffen ausgerüstet, abschießen. Nein, ich Abknallen. habe ja noch keine. Verdächtig. Ich bin auf Da, der da. Suche nach meiner Shotgun. Nein. Oh. Die habe ich schon genommen. Runtergefallen. Gut, ich habe eine Shotgun. Also, wo bist du genau? Ich bin dann runtergefallen. Frage mich dann nicht 100-mal, wieso dass ich angeschlagen bin. Also, Danulu, wieso? wieso bist du jetzt? Ah, Lulu, wieso bist du runtergefallen? Ja, das ist eine gute Frage. Kann ich will abschießen? Leben noch alle. Bis Da jetzt, steht ja Der auch Knight nicht Rider rumgelaufen, ist bei mir. gefragt. Es sieht so aus. Aber er ist da. Keine Angst, Wer ist ich da? mache nichts blöd. Hallo Anschu. Uh. Da. Hast du deine Schrotflinte gefunden? Was hast du für eine Ratter. Waffe? Keine Schrotflinte. Du hast eine Schrotflinte. Dann hat Ja, eine Schrotflinte. Ich weiss, dass ich eine habe, aber weißt, der Osti hat auch noch eine und er hat Nein, nicht um ich habe keine Erlaubnis Schrotflinte. gefragt. Das Ich heisst, dass ich ihn muss umlegen muss. Ich habe keine. Lass mal. Ich habe einen M16, Freund. Sicher. Ein Silence. Nein, nur Weißt Ich du komme alles? Ah, das ist Das also und der Knight. Ich gang weiter, ich gang weiter. Dem Shotguns benutze ich seit Shotguns benutze. Oh, das hat eine Waffe. Ich bin da mit dem Osti. Ja. Ja, Da so, was hast du für eine Waffe? Eine Shotgun. Also gut, hast du dein Grab schon ausgemalt? Ah, verdammt, Hilfe, Leute. Ah, Ich meine, ich da kann wird Der Danschu läuft mir da hinten nachher mit der Schrotflinte. Ja, dir habe ich kein Interesse, ich muss das auch so haben. Der hat einfach eine Shotgun ohne Erlaubnis genommen. Auf mich ist Oh, geschossen nicht so worden, ich weiss aber nicht von wo. Hilfe! Hinter uns Okay. Weißt ist du- einer. Der Saso. Wer ist? Ich habe Angst vor der Anschuh. Wo ist sie? Sie laufen mir immer noch hinten nachher. Ja, wo bist du, ist die Frage. Jetzt gibt mir Oh, fuck, Detective. dort ist er dort unten auf der Brücke. Detective, ich bin da Fahren hinten unter dir auf der Hauptstraße. Der Saso ist bei dir, aber hast du das schon gesehen? Ja, ja. Da, Nein. Nicht nur der Saso, der Knight auch. Der Sarah, Anschu, geh und der weg. Saramu Ich bin ist in unter, Jedi. Saramu und Ich Anschu bin sind nur jetzt da zum unten drin. Schütz abwehren mit dem Schwert. Schuss abwehren. Ja, ist der wie Star Wars. Ich laufe Der jetzt Anschu noch läuft ein mir bisschen immer nach. Komm, Sie will schiess mich mal auf umbringen. Was steht da drin? Der Anschu will mich umbringen, für das, dass ich sie vorher Ich habe noch einen abgeschossen. Siujoy. Ich habe Hast noch du einen der, Nein. Hilf mir. Manolo, hilf mir. Nein, ich Der habe kein Interesse. der Rosti steht da drin und zielt auf euch rauf, gell? Da, Oh, Saso. Ja, Ja, das habe ich schon gesehen, ja. Ich beobachte nur. Anschu, hör auf mir hinten nachzulaufen. Oder ich fühle Was mich hast du für eine gezwungen, Waffe? Kann Ich ich wertvoll werden. ich fühle mich gezwungen, dich abzuschießen. Was hast du für eine Waffe? Das ist eine Shotgun. Nein, ich habe einen Igel. Nein, du hast gerade gewechselt. Du Traitor hast gerade schießt jetzt mal gewechselt. ab. Das stimmt, Du ich hast habe grad zwei gewechselt. Hier sind Shotguns. zu viele Leute auf einem Fleck, ganz ehrlich, eine Dschihad-Bombe, das ganze Dach ist weg. Ja, Hey Stefan, wo hast du Ja, geschafft, zwei orbital Shotguns Beam, aufzunehmen? Ja, der hat sicher zwei Shotguns Oh Mann, jetzt habe ich gleichzeitig. voll den falschen Was, er hat zwei Shotguns? Ja, der Stefan. Gell, Anschi, da musst du zum Rechten schauen. Ja, ich bin schon auf der Spur. Ich merke das, wenn jemand eine Shotgun hat durch meine Erlaubnis. Manolo, lebst du noch? Ich lebe noch, ja. Ja. Du Aber kommst ich zu bin mir. festgepackt. Wer auch immer du Ich jetzt bin bist. gerade einen am Beobachten, der zu euch schaut. Und jetzt geht jemand zu mir, jemand ist auf die Insel übergelaufen. Oh, oh. Oh, Wasser, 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 Wasser. Oi! Wasser Wer gefährlich. ist nicht bei euch? Wer ist nicht bei euch? Wer könnte- Der Saso ist gerade nicht bei mir. Der Sasa habe ich im Blick. Oder respektive jetzt auch nicht mehr, zu sehen nicht mehr. Ich bin ins Wasser Wieso gefallen, können wo ihr du mich eigentlich gesehen auf hast. diesen Errorzeichen rumlaufen? Saso? Dann ist es der Knight Rider, der hier zu mir kommt. Nein, er ist auch bei mir. Nein, der Knight Rider ist da. Ich habe keine Ahnung, was Gell, da Gell, ich spiele kommt. nur Star Wars. Ich mach Wo gar ist eigentlich der Saramu? Darum könnte es sein, ja. Gell, Der Stefan? Saramu versteckt sich so hure lang. Der hat eine Bombe gelegt. Hey. Hörst du denn, oder was? Anjo, hau ab. Nein, aber ich spür's. Jetzt Wo ist der Saramu? Keine Saramu Ahnung. hat hundertprozentig Der irgendwo eine Saramu. Falle gestellt. Darum ist übergekommen. Über einen Holzsteg dort. Ich Wo ist der Saso? Wieso Der weißt du das Der Sasa ist ins Wasser gefallen. Stefan, Ja. lebst du noch? Hm. Der tot ist. Oi, auf uns Oh, wird jemand schiesst auf Oh, die Anschu. wer geschossen. geschossen? Nein, Ja. nein, ich habe nicht geschossen. Nein, ich habe jetzt Nein, gerade zugeschaut, ich hab der Schuss ist von der Achtung, Tinger gekommen. Der ist sicher Oh, der der Sue. Von dir Richtung, Osti. Der aus der von der Sue. Der Sue ist Nein, Detective. Detective, Mann, was Ich habe läuft? nicht geschossen. Ist egal, es ist eh abgelaufen. Ah Ist der fuck, nochmal ein Danke Anschuh, vielmals. Mist. Wer ist es gewesen? Ich, Ich und Mann. Anschuh. Und wer noch? Ich. Ich. Ja, ich. Sehr gut, sagen beide ich. Saso und ich. Ich habe den Osti, nächste. Da kann ich ihn noch dreimal brechen, er mir nur zweimal. Ich bin gleich tot. Warte nur, Saso, ich werde jetzt einen Mülltonne Oh. und dann wird meine Rache fürchterlich. Schon fertig mit Drachen. Du. Wieso lande ich gerade im Wasser? Oh. Wo komme ich aus dem Wasser Frischer raus? Stinkbad, weißt du. Schön. Aus welchem Game ist eigentlich das Lightsaber? Keine Was? Ahnung. Das ist Star von Garry's Wars. Mod selber, oder? Das sehe ich gar nicht, das ist immer unsichtbar bei mir. Ja. Das ist schräg. Ich kann es auch nicht brauchen, also dass ich irgendwie könnte raufkumpen oder was auch immer damit. Schon wieder Detective, Ich bin oder? jetzt Willst du mich grad da. verarschen? Ich bin innocent übrigens und habe noch keine Waffe. Anju? Ich gehe. Leichtes Fressen Genau. für Traitor. Anju ist gerade gestorben. Ernsthaft? Bei mir steht Ah, Hilfsdetektiv. Oh. oh. Sasa Oh. bei mir. Mac 10 gefunden. Der Ich ist bin schnell da. gegangen. So. Night Hat Raid jemand bei etwas mir. gesehen? Nein, ich bin da am Rumlaufen. Night Raid bei mir. Können wir Gar Night Raid, nichts. Night Raid, machen? Night Raid. Was hat? Der Night Raid hat ein Ding. Was Was? ist das? Ist das Was? Das ist ein Lichtschwert. Das ist das Lichtschwert, das ist das Lichtschwert. Siehst du das So gar nicht? Panik vom Osti. Der hat ausgesehen Ja. wie eine Raketenwerfer. Ich glaube, das ist der Traitor, der alle auf mich setzen. Nein, ich habe nur Ja, voll. WTF, ich habe es nicht gesehen, es steht Error bei ihm. Ja. Würde ich sagen, Osti wenn ich ist Traitor Traitor. Achtung, schau auf den Osti. Komm, ich Negativ-Karma. Sasa, komm, einmal in den Kopf. Face Max. Nö, sicher nicht, sicher nicht. Ich geb dir nicht. Face-Check. Ich geb das sicher nicht an, also die Genugtuung. Siu, der Tinger auf dem Dach steht da noch Ja, ich jemand. hä? weiss, ich habe ihn gerade im Auge. Das Armu ist nämlich gewesen. Es bin nur ich, ja. Oh, Das Night bin Raid. nur ich. Hier ist immer noch der ganze Rest ist da hier. hä? Ja, Auf der anderen Seite, oder was? Ja. Da ist jetzt noch rum. Future und was? Darum. Wird man echt immer ins Wasser gehen? Ja, ich weiß nicht. Ja, der Sasa ist Ah, vorhin das ist gestorben. mir. Thanks, passiert. Was bin ich gestorben? Aber Bist du vorhin ins Wasser gefallen, oder? Nein, ich bin nicht gestorben. Okay. Ich habe nie gesagt, ich bin Traitor gestorben. Ich habe gesagt, ich bin ins Wasser gekommen, das ist nicht gut gewesen. Aha. Ich bin rausgekommen. Mit 29 Leben. Ich kann das Okay. Wasser nicht trinken. Ja, ich schau mal, Wasser ob bringt was dich nicht um. trinken. Zumindest nicht instant. Du musst einfach aufpassen. Weißt du? Ja, du Ah, darfst da nicht. steht. Sio, lebst du noch? Oh, jetzt hat's gelegt. Ja. grad. Sie haben sich dann auch wieder ein bisschen Wieso hast du verteilt. jetzt da zugemacht? Ich hab gar Wieso nichts gemacht. Wieso findet niemand die Leiche? Welche Leiche? Tanschel? Wo ist die? Ich hab keine Ahnung, wo die ist. Ich hab ein Blümchen für dich. Die war im Wasser gewesen. Irgendjemand hat sie Ja, müssen töten. Also ich tippe immer noch auf einen Night Raid im Fall. Was? Ich Wegen? Wo wieder die ganze Zeit da so rumwuselt. du mach Ja, ja Frau. raus. Ah! Das Ding ist das. Okay. Sasa oder Saramu? Wer hat wer gesehen? Ich bin jetzt die ganze Zeit. Der Sasa ist es, ich sehe ihn gerade weggelaufen. Der Sasa ist es, er ist am Wasser. Ich tue die bestätigen. Osti. Er ist am. Dass ich auch kann bestätigen, dass ich unschuldig bin. Ich bin die ganze Zeit bei ihm Wow. Der Night Raid ist so noch. Ja. Night Raid habe ich. Gut. Ich noch sieben, ich bin sagen tot. Da schmeiße ich aber gleich ins Wasser. Weil der Sasso ist hier in der Nähe. Also Saso und. Also Niemand da ist mehr. noch niemand mehr. Saso. Der Night Raid ist, auch die Leiche ist entsorgt. Auch nicht wirklich. Die liegt da nur drunter. Shit. Ich brauche mal Munition, ich habe nichts. Nein! Oh, Schwein gehabt. Gang jetzt ab dieser Leiter. Okay, Leiche entsorgt. Wo läuft das Aramu? Der ist unsichtbar! Ja, da steht er, ja. Einer. Oh! Fuck no. Gut gesehen! Das ist schön gesehen, ja. Nice. Ja, an ihnen verwirrst oder du? Ja, gute Frage. Wer hat dich verrutscht? Saso? Juhu! Saso sagt gerade nichts mehr. Was soll ich sagen? Wer hat dich verrutscht? Bin doch gleich. Doch, der gleich. Ey, Übrigens, im Wasser verreckst du im Fall. Hiu. Aha. Ich bin nur im Wasser gewesen, ich bin einfach im Wasser verreckt. Das hat einfach wollen, dass jemand ins Wasser kommt. Das bin ich dich gesehen im Fall. Doch, du hast gesagt, im Wasser passiert nichts, einmal nicht instant. Ich hab gesagt instant, nicht es passiert nichts. Ich hab gesagt, es passiert instant nichts. Ist instant Selber gestorben. Sie ist instant gestorben, da hat sie etwas falsch gemacht. Ich weiß auch nicht. Aber Nein, wenn hau ab! Das ist meine Schrotflinte! Das Ich hau ist meine Schrotflinte, ich hau Schrotflinte, ich hau eine, ich hau eine, ich hau eine. Kinder! Meine. Nur Herrgott, sterben. ruhig. Wusa. Wo ist Also bei mir? warte, kaufst du mir einen AWP? Also bei mir, ja. Meine Wetter ist an mir. Wer ist da? Wer ist da? Osti. Ja, ich bin da on the edge. Ich Aber bin wie der ist das leider Teil? Gottes berichtet. Living like a lady. Und wer Ja, steht wo ist da vorne? jetzt der Der Shotgun? Saramu. Ich bin immer noch hinter dir, Ja. Ronchi. Mhm, das ist schön. Ja, wirklich. Ah, Ich Also, kann nicht kommst mal du jetzt etwas auf Wow, sagen. das war der Hure am Lecken gewesen. Kannst du mir einen AWP geben? Teleportieren an. Gell, Was? krass gewesen. Das war recht krass gewesen. Der Sasa Wie kommt auf sieht euch die zu. aus? Ich weiss auch nicht. Nein, das ist mir einfach zu geben. Achtung, sonst wirst du über den Haufen Nein, ich bin geschossen. da. Nein. Ja, du bist ja da. Ich hab ja nur eine Pistole und eine schlechte. Wow! Links, wo... Wow, so eine Wow. Moschi Was ist das? Oh. What the fuck? Streng auf Das hat mich Lebst du noch? getroffen im Fall. Ja. Also da, Ah, nur du lebst noch. Ja, ich lebe noch. AWP. Ist überhaupt jemand bereicht? Oh, das ist Nö, wirklich... Ah, warte, anscheinend nicht. Wer ist da hinten noch? Ah, Jetzt dort fast hinter dir. frei. Siu. Ich! Oh, ich Wo darf kommst denn du jetzt her? Ich glaube, der Osti hat Aus sie der geschossen. Scheune? Ich sag, ich bin doch vorhin, ich bin vorhin vor dran gestanden, hätte ich doch nicht gesehen. Dann ist er anders Bin ich gesehen, okay? vergiftet? Kannst du nicht Oh, geht die nächste, Oh, geht what die the fuck? nächste. Oh! Wow! Aber ich lebe noch! Ich lebe Ja. noch! Nimm uns doch die Uhr AWP! Ich bin Nein! doch... Nein! Nein! What? What the fuck? Lauf nicht Sio, in den lebst du noch? Strahl! Was ist Das ist nicht. Lauf nicht in den Strahl! Oh, es gibt doch Nein, nur ich ein, hab es gibt doch nur einen AWP Schuss, oder? gekauft und- Oh, Ja, aber ich vielleicht geb haben viel, beide hat mich Traders verwünscht. gekauft, Ich weißt geb viel, ich geb viel. Oh shit, Wie viel also, wir sind's du? nicht. Anulu. Hä? 88 Vielleicht habe ich haben noch. beide Traders gekauft. Oh. Ja, es müssen beide Trader gekauft haben. Er hat Ich mich glaube, sie haben auch keine abgeschossen. Credits mehr. Sie haben keine Credits mehr, gescheite. Nein, ich bin jetzt gerade tot. Also Silvia, müssen wir uns verbünden, hä? Aber ist es die einzige Leiche, die wir jetzt haben, bis dann Ich nachher sehe der das Anschi Sue stirbt? und Anschu Nein, weiss dort. nicht, Ja, ich bin jetzt gerade tot. Wer lebt denn sonst noch? Der Saso ist Ich? dort oben gewesen, bei der... Ja, Sarah ich bin Mul jetzt lebt gerade auch erst noch, oben oder? gekommen. Sarah Mul lebst du noch? Okay, Sarah Mul lebt nicht mehr. Osti? Weißt du, Anschu? Saso kommt Killjoy. und ich bin jetzt gerade weg. Ja, aber das ist ja, Ja. nur noch mehr. Ja, aber dann müssen es entweder Wo ist der Sarah der Mul denn? Anulu sein oder der Killjoy. Ich bin unschuldig. Ja, ich bin eben auch unschuldig, das ist das Problem. Müsste es Anulu sein? Haha, sicher nicht. Es ist nicht nur noch mehr, es ist im Fall noch der Saramu. Meinst du, Du dass er stehst so auch die Schnurren haltet? Ah, da haltet sie die Schnurren. Was Wo ist sind das? die, Nein, wo ist die erste eingetroffen? Da habe ich nämlich nicht mitbekommen. Der erste, Ist irgendwo da umeinander der Mitte. gesehen. Es sind sie beide eigentlich sozusagen am gleichen Ort aufgeschlagen. Also, sie gesnipert auf mich. Ist doch grad, ja, ich habe auch gerade etwas gehört. Okay, das Also, sind sie da sind vorne. wir unschuldig wahrscheinlich, hä? Okay, da sind wir proved. Gehen wir davon aus, dass wir drei unschuldig sind, also der Detective sowieso. Ah nein, warte, das stand schon gesehen. Fuck. Ja, jetzt ist die Frage, wo sind sie? Wenn wir hier bleiben oder gehen wir sie suchen? Suchen. Ja, ich gehe nicht, ich muss nicht suchen. So ist es einmal. Sind sicher da oben im Büro. Wenn der Saso will, das tut noch weglocken. Mir ist gleich, ich kann da dort bleiben. Mir ist sowas von gleich. Ich Der probiere Saramul jetzt die Trader zu finden. Wo? Wo ist er? Links hinten, Wo links hinten? bei dem blau-weißen Container. Ja, wie ist der Container? Hä? Oh, ouch, das hat weh da. Ah, bei den großen Häusern. Ja, wir sind im Wasser unter. Ist jetzt unten, oder was? Wer hat da gerade mit der Schrotflinte geschossen? Irgendjemand hat gerade jemanden umgebracht. Wow! Was ist das gewesen? Willst du mich verarschen? Ich kann nicht durch den Spalt schiessen. Ja. Ich komme! Hihihi. Okay. Nein! Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Ah, Ruhe, du bist da. Oh Mann. Sag mal. Osti, was ist jetzt da noch? Nein, Osti! Ja, ich bin da festgepackt in dieser scheiß Palette und nichts mehr können machen. Ja, mit der Dschihad-Bombe der Siu wollen recken und nicht das Fass vor der Das Tür. ist so gut gewesen gerade. Alles vorbereitet. Das war so geil gewesen. Was hast du gemacht? Ich hätte mir jetzt das C4 vor die Tür da. Kannst Ja, du hat er nicht. gemacht, ja. Doch, natürlich. Als Innocent? Nein, du bist doch nicht innocent gewesen. Innocent. Aha, ja. Traitor gewesen. Du bist gut. Nein, der Deathfaker darfst du nicht nehmen. Doch, darfst. Ah, ja. Wenn Dead- du mich confirmed hast. der Dann Dead hätten sie sich Ringer gegenseitig darfst du nicht nehmen. umgebracht. Wenn du mich Ja. confirmed hättest, hätten sie sich gegenseitig auf Ja, ich hab gedacht, das sei der Death Faker. Also, ich hab einfach gewusst, irgendetwas mit Death darfst du nicht nehmen. Was macht denn der Death Faker? Wenn macht eine Leiche mit deinem Namen. Okay. Nein. Kannst du mit dem Innocent Leiche, confirmen, ja. als wäre ich tot. Ah, Ich bin Osti, innocent. das haben wir so verkackt. Wir haben so einen Da guten sagt Start mir gehabt. jemand zu meiner Shotgun. Oh, das bin ich. Stand schon bei mir? Hat einfach nicht dürfen. Ja, scheiß Palette festpacken, du Ding. Wie viele Leute hat es eigentlich mit dem Orbitalschlag verwünscht? Kein Mensch. Gar niemand. Gar Eben niemand, ja. Ja, aber der ist ja höllenblöd. Nein. Nein, du triffst einfach nicht. Ja, Mhm. aber Nein, sie sind noch weggerannt. Weißt du, wenn du siehst, dass er kommt, kannst du noch wegrennen. 3 Sekunden. Ja, Anschu bei mir. Oh. Ah, eigentlich sind drei Leute bei mir benannt gestanden. Was suchst du? Eine Shotgun. Schon, willst du meine? Hast du eine? Nein. Ja. Sie schon bei mir. Ja, die ist schon lange im Visier. Ah, Anschu! Ohne Waffe. Nein, er hat zuerst auf mich geschossen. Ja, das glaube ich nicht. Wow! Ja, wieso sollte er das machen? Was Er ist ja soll das machen? unschuldig. Ja? Das Weiss ist ich, ja jetzt warum noch er nicht zuerst auf mich confirmed. schießt, Wow. oder was? Ich hab's gesehen. Oi. Watcher. Also der Der Watcher. hat eine Shotgun gehabt, tatsächlich. Nicht gehen. Ernsthaft? Ja, kann man Weißt du das schauen. überhaupt? So eine freche Sieche. Ja, Ah er ja, kennt so eine nichts. Fiese. Der kennt jetzt echt nichts. Hey. Ohne Wo ist das? überhaupt Wo ist nichts das? zu fragen. Ah. Nice Ding. Oi. Was schießt auf mich? Ich hab keine Muni. Was hast du jetzt auf dich? Oh, Ich habe auch das gerade ist so. etwas gehört. Lebst du noch, also? Der Anschu war ein Traitor gewesen. Ja, so umgelaufen, wenn ich es gesehen habe. Mhm. Beim Osti hab. Da Das ist Aso. der Anulo ist bei Hey, mir. der Sasu ist auch! Das ist Das ein Aso Traitor. ist es. Man sieht's. Nein! Also ich bin auch nicht gestorben, aber. Also, Irgendetwas hat drückt mal geblitzt. Tab. Drückt mal Tab. Ich seh's Ja, Aso. der zeigt es an. Rot. Alle Ja, dann weil ab. ich habe confirmed, das wäre der Fake-Leiche gehabt. Anulo ist immer noch bei mir, hä? Hä, aber. Aber das ist interessant. Hä, das ist jetzt aber komisch. Okay. Nein, es tut ihn confirmen, wenn er eine Fake-Leiche liegt. Ja, aber als Innocent. Aber nicht als Traitor. Doch. Er ist als Traitor confirmed. Da lässt du Innocent gleich fallen. Der Eigentlich. Detective ist eben Eigentlich. basteln. Und Tanju lebt übrigens wieder, hä? Ja. Wo ist sie gestorben? Keine Ahnung. Ja. Jemand hat sie umgelegt, oder? Ja, der Night Raid hat so umgelegt. Das ist auch nicht mehr am Leben. Ah, ich sehe, sie sind da im Tunnel, der, den du vorher dich versteckt hast. Der Tunnel. Rundi, der Rundi. Gibt Nein. noch eine Runde Tunnel. Nein, ich meine rund in. Wo steht der da oben? Also ich habe jetzt den Fluss im Blick. Du bist. Du bist da oben. Confirmed eigentlich. Ja, das also steht, hä? Oder auch nicht, mal schauen. Da mies, hä? Osti, wo bist du? Da hinten beim Bist du bei Lagerhäuser? Lagerhaus, ja. Aha, ja, da bist du aus gewesen. Ich hab gedacht, vielleicht muss ich dir. Ganz Ja, ist ja bei schon. mir hinten. Ist die zu mir gekommen? Da oben, gesehen sie. Ja, zum Glück habe ich zurückgedreht. Ja, nur noch zwei Leben, ihr Hund. Aber ich habe eben da im Tunnel, ich hab gesagt, im Tunnel. Ich wollte kaufen, ich will einen Defi kaufen. Ich habe gar nicht gewusst, dass es da hinten geht. Aber wenn du verreckst, hast du gar nichts mehr, du kannst auch nichts mehr kaufen. Ah fuck, Mist. Scheisse, Mann, ehrlich. Das mit dem Death Faker ist in dieser Runde ein bisschen schief gelaufen. Ja, voll. Aber es ist, Das ist komisch, Aber- ja. Er ist wirklich als Traitor confirmed worden. Einer sollte sie als komisch. Innocent confirmen, ja. Das müssen wir dann auch mal testen. Der Sasu und plötzlich steht so ein lebendiger Sasu ein paar Schritte weg. So. Er hat sich reproduziert, weißt du? Aus seiner Haut rausgeschlüpft. Ja, das ist mir ein Hat bisschen sich komisch gerüttet. vorgekommen. Klar. Aber nur ein bisschen, das ist normal im TDT, weißt du? Völlig legitim. Traitor. Gar nicht traitorous. Gar nicht mit Traitorous. Traitor zu tun. Aber ich hatte das auch so, haben sie schon aufeinander Ziele gehabt. Jo, Hast so du völlig so. geredet? Und dann ist sie so, bei ihr Traitor, bei mir Traitor so, okay. Hey, ich hab mega schnell müssen Last wegziehen. Ich hab round, schon hä? fast Socken gehabt im Finger. Ja, last round. Wenn ich schon gesagt hätte, dass ich Shotgun hätte, hätte ich wahrscheinlich instant geschossen. Was sollte man sich als Nein. Detektiv am besten kaufen? Ja. Oh. Das ist wichtig, ja. Ist jetzt Was? gerade der Night Ride gerade im Trader Shop gewesen? Ja. Welcome Ja. to the trade. Ja, nein, ernsthaft. Nein. Doch. Er ist eben so regungslos da gestanden. Kann man eigentlich Ich im kann nicht. Trader Shop auch treue Mädchen sammeln? Nur wenn du deinen besten Freund umbringst. Das so, hast du für eine Waffe? Untreue Ein Mädchen, Tiger. wäre das. Auf jeden Fall waffenlos. Hä? Bist Kannst du alles nehmen außer der Shotgun. Bist waffenlos. Waffenlos. Oh Ja, shit, ja. jetzt hat er ins Wasser reingefallen. Waffenlos. Durch die Nacht. Völlig waffenlos durch die Map. Der Osti ist da unten. Na. Ich bin eine Kanalratte. Wo sind die Traitors? Gute Frage. Nächste Frage. Wo ist da geschossen worden mit der Pumpe? Tanju. Nein, Tanju hat gerade mit der Pumpe rumgeschossen. nein, habe ich nicht. Banjo, Oh, schon wieder. Aber es wird Banjo. geschossen, hier im blau-weißen Häuschen. Blau-weiße Blau-weißes Häuschen. Ja, Blau-weißes die, Hüte. die Oh, vor der auf mich ist- Saram rausgekämpft haben. Jemand ist Du hast geschossen, gestorben. oder? Ah, ey, sorry, jetzt bin ich Ja. huere erklüpft, Mann. Leck du mir mal. Ich hab dich nicht bereicht, oder? Nein, zum Glück nicht. Sicher ist mir jetzt ab, Mann. Freust du mich zu sehen, hä? Ja, das ist so eine Freude gehabt. Als Leiche an der Wand so, hm? Aber da jetzt nicht, hast du zurückgeschossen. Vertraue ich dir jetzt noch leichter. Der Ost ist in der Hocke. Was schleicht mir gerade sagen? Es verrät mich doch nicht, wenn ich dran beobachte. Ja, ich hab die schon gesehen, ich hab die schon gesehen. Du hast einfach den Namen nicht gesehen, gell? Hey, da hinten liegt eine Leiche. Es wird. Was? Da liegt gar keine Ich habe eine Leiche Leiche drin. gefunden beim blau-weißen Lagerhäuschen, die vor dem Saram Ah, gefightet Das Ding hat. ist da noch. Sicher nicht, ich hab keinen einzigen Schuss abgegeben, Mann. Oh, Doch, auf Saso, mich. Ja, auf. Nein, eben, ich hab daneben Ja, das auch so. geschossen. Kann ich jetzt einen Detect... Oh. Zack, zack. Ah, So, das ist jetzt noch heute ein schnelles Ende gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen. Ja, danke. Tschüss. Tschüss zusammen. Zusammen. Doch, wirklich. Ja, Das keinen gesehen. einzigen Schuss abgezogen. Keinen einzigen Schuss abgezogen. Genau.